Das Recht der Diener gegenüber Allah ist, dass sie ihn alleine anbeten und niemand anderen neben ihn anbeten. Das heißt, das ist sozusagen das erste Gebot, wie auch in der Bibel. Exodus 20, Vers 4. Höre, O Israel, ja? Ich bin der Herr, dein Gott, der dich herausgeführt aus Ägypten an, aus dem Sklavenhaus. Du sollst dir keine Götter neben mir nehmen. Denn was ist ein Gott? Ein Gott ist ein Anbetungsobjekt. Gibt es Götter neben Allah? Ja, falsche Götter. Wenn beispielsweise jemand diese Blumen hier anbetet, dann sind diese Blumen für ihn ein Gott, aber ein falscher Gott. Es gibt nur einen Schöpfer, es gibt nur einen Herrscher, einen Lenker. Und es gibt nur einen, der in Wahrheit das Recht hat, angebetet zu werden, aber viele, die fälschlicherweise angebetet werden. Deswegen sagen wir Muslime, es gibt nur einen Schöpfer, nur dieser Schöpfer darf angebetet werden. Nicht Mohammed darf, kein Mensch darf angebetet werden, kein Prophet darf angebetet werden, kein Engel darf angebetet werden, kein Baum darf angebetet werden, kein Stein. Nur die Ameise Mensch und der allmächtige Gott. Deswegen beten wir auch nicht den Propheten Mohammed a.s. an. Denn der Prophet Mohammed a.s. selber sagt, La tutruni kama atrat an-Nasara ibn Maryam. Übertreibt in eurem Lob zu mir nicht, wie die Christen im Lob zum Sohn der Maria, dem Messias, übertrieben haben. Innama anna abdun. Ich bin nur ein Diener. Fakulu abdullahi wa rasuluh. So sage, Diener Allahs und sein Gesandter. Und Allah sagt im Koran, befiehlt er dem Propheten, dass er sagt, Innama anna basharun mithlukum yuha ilayya. Ich bin ein Mensch wie ihr, mir ist offenbart worden. Deswegen der Prophet Muhammad a.s. war derjenige, der den puren Monotheismus beigebracht hat, dass man nur denjenigen anbetet, der uns erschaffen hat und der uns versorgt und der Macht über alle Dinge hat. Deswegen, sogar als jemand sagte zum Propheten, Ma sha'Allah wa ma shi'ta, was Allah will und was du willst, was sagte er dort? Überleg mal dieses Bewusstsein vom Propheten Mohammed, dieses Bewusstsein, diese Verehrung Gottes. Jemand sagt, was Allah will und was du willst. Fällt irgendeinem was auf? Vielen fällt gar nichts auf. Da sagt der Prophet, Wayhak, wehe dir! Hast du mich aj'alta lillahi niddan? Hast du mich zu einem Partner neben Allah gemacht? Bal ma sha'Allah wahdahu. Nein, alleine was Allah will. So sage, ma sha'Allahu thumma shi'ta. So sage, was Allah will und danach, was du willst. Schau dir das Bewusstsein an vom Propheten. Mir würde das vielleicht gar nicht auffallen, was du willst und was Allah will. Aber dem fällt das sofort auf und er ist empört. Er sagt, wehe dir, hast du mich zu einem Partner neben Gott gemacht. Dieses Bewusstsein muss man haben. Wie gesagt, er hat sich Sachen verboten und Sachen zur Pflicht gemacht. Jetzt wird der ein oder andere fragen, warte mal, wenn Gott sich die Ungerechtigkeit verboten hat, warum gibt es dann Leute, die als Behinderte auf die Welt kommen? Und warum gibt es Leute, die als gesunde Menschen oder als intelligente Menschen auf die Welt kommen? Ist das gerecht? Wir sagen hier, Gerechtigkeit ist die Gerechtigkeit im Jenseits. Denn Allah hat diese Welt nicht zur Welt der Gerechtigkeit gemacht. Er hat diese Welt zur Welt der Probe gemacht. Und jeder wird gerecht nach dem beurteilt, was er bekommen hat. Wenn du einen Schüler in der Schule hast und der Lehrer sieht, der eine Schüler, der hat eigentlich ein großes Potenzial. Der ist intelligent. Und der andere Schüler ist von Natur aus nicht so intelligent. Aber der andere strengt sich mehr an als der eine. Da wird er versuchen, dies aufzuwiegen. Er kann das aber nicht im Diesseits, aber Allah kann das im Jenseits. Das heißt, du wirst zur Verantwortung gezogen, was du bekommen hast. Wenn du ein intelligenter Mensch bist, aber diese Intelligenz, die nutzt du für falsche Sachen, dann wirst du für deine Intelligenz bestraft. Und da war die Intelligenz keine Belohnung für dich, sondern eine Bestrafung für dich. Wenn du aber jemand bist, der unterdrückt ist und du hast Sabr, Geduld in dieser Sache, dann wirst du dafür belohnt werden. Das heißt, du hast sozusagen die Karten bekommen und Frage ist, was du damit machst. Denn dieses Leben ist ganz klar, und das müssen wir verstehen, ist nicht das Leben. Es geht im islamischen Kontext nicht um die Selbstverwirklichung. Der Prophet Muhammad a.s. sagt, wäre das diesseitige Leben bei Gott nur so viel wert wie der Flügel von einer Fliege, dann würde er jemanden, der die Wahrheit verdeckt, würde er noch nicht mal einen Schluck Wasser geben, der die Wahrheit verleugnet. Hier geht es nicht darum, dies ist das Leben der Probe, ob du willst oder nicht. Es wird vielleicht einer sagen, warum Probe, warum nicht? Warum hat Allah uns nicht direkt erschaffen ins Paradies geschickt? War doch cool, kommen direkt alle ins Paradies. Wird ja einer oder andere sagen. Die Antwort ist ganz einfach. Hat er nicht gewollt.
sondern er hat dich hier reingesetzt, ob du willst oder nicht, du bist in der Probe. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Der Leben und Tod geschaffen hat, um euch auf die Probe zu stellen, wer die besten Werke macht. Huwa alladhi ja'a und wir haben das auf der Erde für euch gemacht, als Schmuck, um euch auf die Probe zu stellen, wer die besten Taten macht. So im Koran. Und das, was Schlechte, was dir geschieht hier auf Erden, das kann für dich sogar gut sein. Und du musst dir vorstellen, das ist das Bewusstsein von einem Muslim. Überleg dir das mal. Es gibt Muslime, denen passiert etwas Schlimmes und die weinen vor Freude. Ich kenne jemanden, ja, er hat ein Kind, ist geboren worden, das krank ist. Von Natur, der hat vor Freude geweint, weil er gesagt hat, das ist vielleicht ein Zeichen, dass Allah mich liebt, Allah hat mich auf die Probe gestellt. Weil der Prophet a.s. sagt, Inna izam al-jazai ma'izam al-bala. Die größte Belohnung kommt mit der größten Probe. Wa inna Allah idha habba qawman ibtalahum. Wenn Allah ein Volk liebt, wird er sie auf die Probe stellen. Und deswegen für alle Muslime hier. Es gibt manche Leute, die denken, wenn sie den Islam annehmen, dann ist alles super, Friede, Freude, Eierkuchen. Nein. Es kann sein, dass du auf die Probe gestellt wirst. Aber wenn du den Iman hast, den Glauben an Allah hast, dann wirst du diese Probe genießen. Dann wirst du diese Probe genießen, so wie diese Leute. Ich frage wirklich jeden, ist nicht jeder daran interessiert, würde nicht jeder gerne so einen Glauben haben? Stell dir mal vor, egal was dir passiert, wenn du den Glauben an Allah hast, dich kann nichts erschüttern. Die ganze Welt kann gegen dich sein. Das ist das, was der Prophet sagt. Er sagt zu Ibn Abbas, sagt er, وَعَلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ إِنْ اجْتَمَعَتْ عَلَى أَنْ يَنْفَعُوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَنْفَعُوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَ اللَّهُ لَكَ. Wisse, wenn die ganze Umma, die ganze Welt sich versammelt, um dir irgendetwas zu nützen, die können dir nichts nützen, außer was Allah für dich geschrieben hat. وَلَوْ اجْتَمَعُوا عَلَى أَنْ يَضْرُوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَضْرُوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَ اللَّهُ عَلَيْكَ. Und wenn die dir in irgendwas schaden wollen, die können dir nicht schaden, außer was Allah für dich geschrieben hat. Und deswegen sagt der Prophet im anderen Hadith, Ajaban li amr al-mu'min. Die Lage des Gläubigen, die ist wunderbar. Warum? فَإِنَّ أَمْرَهُ كُلُّهُ خَيْرٌ. Denn alles, was ihm geschieht, ist gut für ihn. إِنْ أَصَابَتُ السَّرَّاءُ شَكَرَ فَكَانَ خَيْرًا. Wenn was Gutes passiert, dankt er Gott und das ist gut für ihn. Er hat ein Kind bekommen, ihm ist etwas Gutes passiert, einen Job bekommen, er dankt Allah. Und wenn er eine Probe trifft, hat er Geduld und das ist gut für ihn. Und das ist das Bewusstsein, was man bekommt, wenn man weiß, dass der allmächtige Gott da ist. Und dieses Bewusstsein muss man haben. Auch als Muslim, vielen Muslimen fällt dieses Bewusstsein so schwer. Viele Muslime, die hier sind, tragen kein Kopftuch, weil sie Angst haben für irgendjemanden auf ihrer Arbeit, vor dem Lehrer, vor der Gesellschaft. Ich sage dir, mache das, was Allah sagt. Glaub mir, dann wirst du mit erhobenem Haupt durch diese Welt gehen. Und da können alle um dich herum Saltos schlagen und rumhüpfen wie Rumpelstilzchen. Und das interessiert dich nicht die Bohne, auf gut Deutsch gesagt. Das ist das Bewusstsein, was man bekommt. Das heißt, wo ist der Ort der Gerechtigkeit? Diese Welt hat Gott nicht für die Gerechtigkeit erschaffen, sondern das Jenseits. Dort, wo jedes Staubkörnchen Gute, was man getan hat, abgerechnet wird. Und jedes Staubkörnchen Schlechte, was man getan hat, abgerechnet wird. Deswegen sagt Allah im Koran, فَالْيَوْمَ لَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا وَلَا تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. An jenem Tag wird keiner Seele Unrecht geschehen und jeder wird nur das vergolden bekommen, was er getan hat. Deswegen, wenn wir sagen, Gott ist gerecht, ja, diese Welt muss man verstehen, wenn es die Ungerechtigkeit gibt, widerspricht nicht der Existenz eines gerechten Gottes, weil Gott diese Welt nicht für die Gerechtigkeit erschaffen hat. Punkt. Alles andere wäre völliger Schwachsinn, weil wir Ungerechtigkeit an jeder Ecke sehen und Gott das verhindern könnte, hat er aber nicht, weil diese Welt die Probe ist. Kann man sich mit abfinden, kann man schön finden, kann man nicht schön finden. Man muss sich damit abfinden. Manche wollen dann Gott zurecht dafür, warum hat er das so gemacht, warum hat er das nicht anders gemacht? Antwort aus dem Koran, will eine Antwort aus dem Koran haben, so 21, Vers 23, La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Er wird nicht gefragt nach dem, was er gemacht hat, aber sie werden gefragt. Aber glaub mir eins, egal welchen Schaden du hast, egal welche Probleme du hast, bitte Gott
und er wird dir helfen, inshallah. Danach sagt er,